Hallo meine lieben Zuschauer, meine lieben Abonnenten, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich freue mich sehr, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Und heute zeige ich euch blitzschnelle und köstliche Knusperkekse, die ganz ohne Mehl gebacken werden. Für dieses Rezept benötigt ihr nur vier Zutaten und man braucht nur wenige Minuten, um alles zusammenzuhören. Das sind auch keine typischen Weihnachtskekse. Man kann sie auch sehr gut das ganze Jahr über genießen, aber man kann sie natürlich auch zu Weihnachten backen und auch sehr gut verschenken. Lasst uns einfach starten und hier sind die Zutaten, die für diese Kekse benötigt werden. In meiner Schüssel habe ich 200 Gramm Zucker. Jetzt füge ich noch zwei Eier hinzu und vermenge dann die beiden Zutaten miteinander, bis eine gleichmäßige Masse entstanden ist. und das geht sehr schnell. So jetzt kann es auch schon weitergehen. Jetzt füge ich noch 200 Gramm gehackte Mandeln. Und 500 Gramm Sonnenblumenkerne hinzu. Die Zutaten könnt ihr natürlich auch ganz gerne verändern. Ihr könnt zum Beispiel weniger Mandeln, dafür aber etwas Sesam verwenden oder gehackte Haselnusskerne oder Kürbiskerne oder oder oder. Das Rezept ist wirklich sehr flexibel. Und die Zutaten dann einfach gut miteinander vermischen. Zwei Backbleche mit Backpapier auslegen. Das ist ganz wichtig. Ich habe die Kekse mal ohne Backpapier gebacken und das war eine Katastrophe. Und die Backmasse dann auf den Backblechen verteilen. Bei mir ist es ein Esslöffel Backmasse pro Keks. Diese Teigmenge ergibt etwa 42 Kekse und weil die Kekse ohne Mehl und ohne Backpulver gebacken werden, benötigen sie auch nie so viel Abstand zueinander. Die Kekse werden im vorgeheizten Backofen bei 200 Grad Ober- und Unterhitze oder bei 180 Grad Umluft 12 bis 15 Minuten gebacken. Die Backzeit hängt natürlich von dem Backofen ab. Diese Kekse habe ich 12 Minuten gebacken und sie sind insgesamt etwas heller und auch etwas weicher als die Kekse, die ich 15 Minuten gebacken habe. Und ich werde sie euch gleich natürlich auch nochmal zeigen. Ja, und diese Kekse waren 15 Minuten im Backofen und wie ihr schon sehen könnt, sind sie etwas dunkler und auch etwas krosser. Die Kekse sind nach dem Backen noch etwas weich in der Mitte, härten aber nach dem Abkühlen auf normale Festigkeit aus. Ja, und das war's auch schon. Das war mein Video für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen und bin auch ganz gespannt, ob ihr diese Kekse nachbacken wollt. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Bis dann!